Festcast, die gesprochene Festschrift für Prof. Dr. Constanze Jungblut. Hallo und herzlich willkommen zu dieser Folge des Festcasts für Prof. Dr. Constanze Jungblut. Ich bin Concha Höfler. Wie viele der Zuhörenden wissen, ist es in der deutschsprachigen wissenschaftlichen Community Tradition, anlässlich der Emeritierung einer Professorin oder eines Professors eine Festschrift zusammenzustellen. Meine Kollegin Rita Valentin und ich haben uns vorgenommen, diese ehrenwerte Tradition ins 21. Jahrhundert zu befördern und Constanzes KollegInnen zu einem Gespräch über ihren wissenschaftlichen Werdegang und Constanzes Platz darin einzuladen. Ein Festcast anstelle einer Festschrift also, um Constanzes Interesse an gesprochener Sprache zu würdigen und um die vielen Sprachen und Varietäten herauszustellen, mit und in denen Constanze gearbeitet hat. Ich freue mich sehr, für diese Folge Professor Dr. Stavros Skopeteas, Direktor des Sprachwissenschaftlichen Seminars an der Universität Göttingen, im Online-Teams-Studio hier begrüßen zu dürfen. Hallo Stavros. Hallo Concha. Erstmal danke für die Einführung und eigentlich, ich kann damit anfangen, dass ich das Festcast eine ganz tolle Idee finde. Ich finde auch, dass es sehr gut zu meiner Vorstellung von Constanze passt, weil es ist, wie ich Constanze kenne, es ist modern, es ist spannend und naja, auch ein bisschen abgefahren. Und ich glaube, das passt sehr gut für den Anlass. Es ist eine sehr gute Entscheidung. Ja, danke, Concha. Dankeschön, dankeschön. Nein, wir finden auch, und Rita war auch, also bevor ich angefangen habe an der Viadrina, war Rita schon bei Constanzes Antrittsvorlesung dabei. Und Constanze hat damals eine Hörbar eingerichtet, wo Leute man sich über Kopfhörer dann eben verschiedene Varietäten anhören konnte. Genau, und wir dachten eben, dass dieser Festcast da quasi einen hoffentlich würdigen Rahmen als am anderen Ende vielleicht darstellt. Genau, aber vielleicht fangen wir vorne an. Wie habt ihr euch denn kennengelernt, du und Constanze? Ja. Also ich habe Constanze kennengelernt, erstmal in der Universität Erfurt. Also ich war damals dabei, meine Promotion zu schreiben an der Uni Erfurt, und Constanze hatte eine Vertretung der Professur für romanistische Linguistik, für romanistische Sprachwissenschaft in Erfurt. Und so hatten wir uns kennengelernt. Also wir waren nicht im selben Arbeitsbereich, aber ich erinnere mich, dass wir hatten viele Gelegenheiten und sehr gerne verschiedene Gelegenheiten genutzt, um miteinander zu reden. Wir hatten sowohl über inhaltliche Sachen, über unsere Projekte in der Linguistik, als auch über persönliche Sachen diskutiert. Ich fand das immer sehr spannend und sehr energiereich, mit Constanze zu reden. Also Constanze kam mit Humor, mit Energie, mit Lust in, in Erfurt. Die hat da immer viele Ideen und viele Sachen zu erzählen. Es war immer eine total angenehme eine total angenehme Person in diesem Kreis. Also sehr schön. Damals haben wir es so kennengelernt. Und wie ging es? Also ihr wart an unterschiedlichen Fachbereichen. Das heißt, ihr habt nicht von Anfang an zusammengearbeitet? Nee, zusammengearbeitet haben wir damals nicht. Also wir hatten sehr viel schon auch über linguistische Sachen diskutiert, aber das war keine unmittelbare Zusammenarbeit. Also mehr inhaltlich haben wir später ausgetauscht, als Constanze in Frankfurt oder angefangen hat. Ich glaube, dass ich hat zunächst mich in eine von ihren Veranstaltungen eingeladen, und so hatte ich
erstmal die Möglichkeit gehabt, die Gruppe kennenzulernen. Aber danach hatten wir schon regelmäßig miteinander zu tun gehabt. Erzähl doch mal von dem regelmäßig und von dem Projekt, in dem ich glücklicherweise promovieren durfte. Ja, danke. Also du warst natürlich der passende Moment. Das Problem, das gelöst werden wollte. Weil du kamst auch so ähnlich mit wahnsinnig viel Energie und Lust und Ideen in diesen Kontext rein. Und du wolltest unbedingt was Sinnvolles und mit deinen bestimmten Zielsetzungen in dem Bereich Georgien machen. Und das hat natürlich eine total spannende Verbindung veranlasst. Und wir haben die auch alle total gerne genutzt und sehr viel daraus gewonnen. Also, das war jetzt ein Projekt zu den sozialen Transformationen. Tja, und die Wechselwirkung von den sozialen Transformationen mit Sprache und Identität in Georgien. Es ging um zwei Gruppen von Gruppen in Georgien, die entweder Urum oder pontisches Griechisch sprachen. Und für die Frage der Identität dieser Leute verweise ich gerne auf deine Dissertation. Vielen Dank. Open Access zugänglich. Und es wird nicht leicht sein, diese Frage in weniger als 400 Seiten zusammenzufassen. Gut, also das war jetzt eine lange Zeit, also das Projekt hat 2014 angefangen, ich glaube. 13. 13, sogar 13. Und das war bis 2016. 16. Ja, 3 plus 3, ja, das macht Sinn. Genau, wir durften Genau. ein bisschen länger. Wir haben ein paar Monate länger bekommen, aber ja. Genau. Also in dieser Zeit und also sowohl in dieser Zeit als auch in der Vorbereitung des Projekts, als auch in der Zeit danach, hatte ich mehrere die Gelegenheit, nach Frankfurt zu kommen und mit Konstanze, mit dir und mit der Gruppe zu reden. Wir hatten außerdem in dem Projekt in verschiedenen Sachen direkt dann kooperiert, entweder bei dem Projektantrag oder bei den verschiedenen Punkten, die wir hatten. Es ist viel daraus entstanden, also da sind viele Qualifikationsarbeiten entstanden, in denen wir zusammengearbeitet haben. Es sind Arbeiten bei der georgischen Gruppe entstanden, die wir auch sehr gut in diesem Projekt damals integriert hatten. Viele Veranstaltungen, entweder unformelle Workshops in Bielefeld damals oder in Frankfurt oder auch in Tbilisi. Also das war jetzt eine Zeit, die sehr reich an Kooperation und Austausch war. Also es Und ist eine sehr schöne Zeit war. Und auch total schöne Zeit. Ja. Genau, das ist, also in der Zeit hatte ich mehrmals die Möglichkeit gehabt, nach Frankfurt zu kommen. Ich fand das immer toll. Also das war sehr schön. Und das, was ich am besten fand, oder das, was mich immer damals beeindruckt hatte, war die Art und Weise, wie Constanze diese Gruppe mit ihrer Integrationstalente zusammengestellt hat. Also die Gruppe an sich fand ich sehr beeindruckend, weil das war eine sehr gemischte Gruppe. Das waren zunächst die Studierenden aus Frankfurt, die entweder die deutschen oder die polnischen Studierenden. Danach waren die verschiedenen Wissenschaftler, die da integriert waren. Also Peter Rosenberg, Alexander Kartosia, der Emeritus Harald Veit und verschiedene andere Leute. Constanze hatte immer verschiedene Gäste, die auch temporär da waren oder andere Kolleginnen, die in ihren Projekten integriert waren. Also diese Gruppe, obwohl sie so gemischt war, hatte eine
naja, vielleicht sagen wir das in den Wörtern von Constanze, eine Gruppenidentität. Das heißt, das waren nicht einfach Leute, die zufällig da waren, weil sie einen Abschluss brauchten oder weil sie einen Aufenthalt in Frankfurt in der Viadrina hatten, sondern es gab immer eine sehr kohärente Diskurs in dieser Gruppe. Also man hatte das Gefühl, dass die Teilnehmerinnen, schon die Studierenden, sehr dezidiert in dieser Gruppe sein wollten, weil da haben sie sich mit Fragen beschäftigt, die für sie wichtig waren, und weil da hatten sie einen Rahmen, auch dank des Managements von Constanze, sie hatten einen Rahmen gefunden, in dem sie gut miteinander reden konnten. Mhm. Also das habe ich genauso empfunden. Es war auch für mich genau dasselbe. Das heißt, ich habe mich da sehr wohl gefühlt und sehr gerne Leute kennengelernt, die spannende Sachen erzählt haben und mit denen ich sehr gerne diskutiert habe und ausgetauscht habe. Auch wenn, sagen wir, meine inhaltlichen Schwerpunkte nicht unmittelbar Mhm. mit den inhaltlichen Schwerpunkten der Gruppe übereinstimmten, was wahrscheinlich auch bei anderen Leuten der Fall war. Also wichtig war, dass man da tatsächlich einen Rahmen gefunden hat, in dem man einen richtigen intellektuellen Diskurs hatte, wo es auch auf der sozialen Ebene alles stimmte, dass die Leute sich wohl und gleich und frei gefühlt haben. Und ich glaube wirklich, dass wir das Konstanze zu verdanken haben, weil das ist nicht trivial, das sieht man auch nicht. Ja. Ich kann schwierig mich an einen anderen Fall erinnern, wo ich so eine ähnliche soziale Situation genossen hatte. Ja, einen Blumenstrauß quasi an unterschiedlichen wissenschaftlichen Interessen, die dann trotzdem in den Kolloquien da zusammengekommen ist zu zu einem bunten Ganzen, was ja auch gut passt zu Ja, Constanze und ihr. genau, genau, sehr super schön. Ja. Ja. Und was auch in dem Georgien-Projekt sie ja auch sehr integrativ war, was die georgischen, sowohl unsere KollegInnen, unsere KooperationspartnerInnen, als auch die Promovierenden da anging. Genau, ja, genau. Und mit allen haben wir, man sieht es daran, dass wir mit allen diesen Leuten auch also über das Projekt hinaus weiter Kontakt haben. Wir, äh, entweder wissen wir, wo sie sind, also es gibt manche Leute, mit denen ich kontinuierlich zu tun habe, wie Svetlana, Berikashvili und so weiter. Oder wissen wir nicht genau, wo sie sind, wie zum Beispiel Nika. Ich weiß nicht genau, wo er ist, aber letztes Mal, dass ich in Georgien war im Oktober, und das ist wahrscheinlich interessant, habe ich eine Mail an Nika geschickt und ich habe zu dieser Mail einfach eine Fehlermeldung bekommen. Da kann Das ich dir, spielt keine Rolle. Was, da kann was ich dir für bleibt? nächstes Mal weiterhelfen. Ich Ah, habe auf jeden Fall eine funktionierende E-Mail-Adresse und Nika ist Papa geworden im Januar. ach so. Ah, Genau. okay. Okay. Genau, Hat er aber zum Beispiel, deswegen eine neue E-Mail-Adresse oder weil er ja, nicht ja, mehr in Tbilisi ist? Vaterschaft führt zu neuen E-Mail-Adressen, ganz klar. Nein, genau, aber er ist auch jetzt beruflich ein bisschen anders unterwegs. Mhm. Genau, aber Aber er genau. lebt in Tbilisi. Er lebt in Tbilisi, ja, und Ah, ich sehr glaube, er schön. würde sich Ja. sehr freuen, Ah ja, wenn du das sehr nächste gut. Mal bei ihm vorbeischaust. Und damit sind wir auch ein bisschen bei den Netzwerken. Und genau, ich Mhm. habe zum Beispiel zu Svetlana sehr wenig Kontakt, weil ich auch nicht direkt mit ihr zusammengearbeitet habe, aber mit Mhm. Nika zum Beispiel ja sehr eng. Ähm, und du hast, als wir vorhin gesprochen haben, hast du gesagt, dass du Constanzes Netzwerkerei so inspirierend findest. Magst du vielleicht da Ja, nochmal drauf eingehen? ja. Ja, das ist in der Tat so. Also zuerst, okay, das ist jetzt eine Fortsetzung dieses Eindrucks, den ich ja aus, aus Frankfurt habe, nämlich dass man da sah ein Netzwerk
von Leuten, die sich sehr gut miteinander verstehen und sehr gerne miteinander zusammensetzen. Allerdings, dieser Eindruck ist einfach das Ergebnis der Arbeit, die Constanze gemacht hat. Und ich habe das in meiner eigenen Erfahrung gesehen, dass Constanze immer Interesse hatte, die Leute miteinander in Kontakt zu bringen. Auch wenn das jetzt nicht unbedingt sagen wir, Teil der strategischen Planung der Arbeitsgruppe war. Also, also das heißt, das Beispiel, an das ich gedacht habe, war irgendwann das war nach 2016, das sollte irgendwann 2017 oder 2018 sein, hatte Constanze eine junge Gastpromoventin aus Georgien, nämlich Diana Kakaschwili, die eine Dissertation zu Bajpi geschrieben hat. Der Bajpi ist eine Nachsprache, die in Georgien gesprochen wird, also im Nordosten Georgiens. Also Diana schreibt eine Dissertation zu der Grammatik einfach, also das Thema ist Wortbildung. Constanze wollte, dass die Leute, die in ihrem Netzwerk miteinander Austausch haben. Und sie hatte mich extra dafür nach Frankfurt eingeladen, wo ich wieder das war ein weiterer Anlass, wo ich mit der Gruppe diskutiert hatte. Aber eigentlich das Hauptziel von diesem Besuch war tatsächlich mit Diana zu reden. Es ist in der Tat so, dass daraus eine langfristige Beziehung mit Diana entstanden ist. Diana hat sich an mich in den Jahren danach gewendet und irgendwann war sie auch in Göttingen für eine kurze Zeit und jetzt ist sie seit letztes Jahr für eine längere Zeit in Göttingen, also bis nächsten Sommer. Und wir haben in diesem Zusammenhang sehr viel zu Bajpi gearbeitet, immer wieder an Constanze gedacht, weil wir das Constanze zu verdanken haben, dass diese Verbindung überhaupt existierte. Ja, und man muss überlegen, also ich meine, man muss die Frage stellen, warum Constanze das überhaupt gemacht hat. Und ich meine, die Antwort kann nur sein, dass Constanze genau diese Bedürfnis spürt, aus den Menschen, die sie so zufällig kennt, ein kohärentes Netzwerk aufzubauen, dass sie denen Möglichkeiten gibt, miteinander zu reden. Und vielleicht geht es gar egal nicht so sehr. Worüber. Ja. genau, egal worüber, solange es die beteiligten Personen interessiert und vielleicht auch gar nicht unbedingt auf der Suche nach Kohärenz, sondern auf der Suche danach, dass es für die beteiligten Personen genau. hilfreich ist und dann, wie du am Anfang gesagt hast, eben auch uneigennützig ist, ne? Also nicht. Genau. Und manchmal wird dann aus irgendwas vielleicht auch eine Strategie. Und ich glaube, ich bin ein bisschen Nutznießerin dessen, als wir dann mit dem Georgien-Projekt angefangen haben. Genau, aber ich glaube, oft ist es eben auch nicht mit einem fertigen Ziel oder einer fertigen Strategie schon im Hinterkopf, sondern aus der Freude daran, wenn Menschen sich was zu sagen haben und sich vielleicht auch gegenseitig helfen können oder so. Ja, genau. Also das trifft sehr, sehr gut zu. Genau, sehr gut. Ja, super. Genau, jetzt in der Zusammenarbeit mit Constanze in den verschiedenen Projekten und also wo wir konkret sozusagen ein gemeinsames Ergebnis entwickelt hatten. Das, was ich in Erinnerung habe, ist, dass ich eigentlich keine Erfahrung von den Kompetenzen von Constanze im Bereich Problemlösung habe. Aus dem Grund, dass mit Constanzes Projekten nie ein Problem aufgetreten ist. Also wir hatten nie eine Situation, wo wir etwas lösen mussten. Also das war alles so harmonisch, sachlich,
sozial sehr angenehm und also wir hatten nie mit einer Problemsituation zu tun, wo wir ähm, etwas Kompliziertes bewältigen mussten. Also Mhm. das war alles irgendwie automatisch. Jedes Mal, dass es etwas zu tun gab, gab es eine unkomplizierte Besprechung, wie wir das machen. Das hat immer sehr gut geklappt und es hat auch immer auf eine Art und Weise geklappt, wo man am Ende auch so ein sehr angenehmes Gefühl hatte. Und das gilt Mhm. für alles, also für den Projektantrag, für die verschiedenen Verfahren in dem Projekt, für die Events oder Veranstaltungen, die wir organisiert haben, für die Betreuung der Mitarbeiter, ähm, den Abschluss des Projekts und so weiter. Also durchgehend so, also einfach total angenehm, sodass man Spaß Mhm. daran hat, äh, gemeinsame Projekte zu haben und am Ende geht es nicht um die Projekte an sich, es geht darum, dass wir ein sehr schönes Netzwerk haben aus Leuten, Mhm. die gerne miteinander arbeiten und gerne weiterkommen. Ja. Sehr schön. Ähm, Würdest du dann sagen, dass quasi diese Netzwerkarbeit vielleicht ein Vermächtnis von Constanze ist? Oder wie würdest du sagen, dass Constanzes Werken und ihre Arbeit weiterhin Einfluss hat? Also das ist jetzt, was ich in erster Linie wahrgenommen habe aus meiner Mhm. Perspektive und in den Anlässen, die ich hatte, mit Constanze zusammenzuarbeiten. Ich vermute, dass es viel mehr ist. Also ihre Arbeiten habe ich immer, also ihre inhaltliche Arbeiten in den Vorträgen und in den Papieren, die ich gelesen habe, fand ich immer sehr bereichernd. Alle dieser Bereich der Bildung von verschiedenen Identitäten und ihre Mhm. Ausprägungen der Sprache. Ich vermute, dass Constanze diesen Bereich mitentwickelt hat in den heutigen Paradigmen. Also für mich war es eine absolute Bereicherung, Mhm. alles durch Konstanze mitzukriegen. Es ist nur so, dass das ein Bereich ist, wo ich nicht einschlägig bin und ich den Überblick nicht habe. Und deswegen habe ich vor allem über die soziale Aspekte oder die organisatorischen Aspekte im Netzwerk Na klar. jetzt geredet. Mhm. Aber ich kann mir sehr gut vorstellen, dass viel mehr als das ist, also das dann in dem Forschungsparadigma zu sehen Ja, ist. in dem Forschungsparadigma und natürlich auch, was ja, weil du hast vorhin Constanzes Energie angesprochen, Ja. ähm, eben auch in den verschiedenen Bereichen, ne? Also Mhm. in der Deixis für die Romanistik und so Genau. weiter. Ja, Und der ja, stimmt ähm, auch. Ja. ganz früh mit den Familienbüchern, also auch so Mhm. Textlinguistik und so. Ähm, genau, Super, was ja. auch beides Paradigma sind, in denen ich nicht zu Hause bin, ne? Also wie ein Ja. Teil des Podcast-Projektes für uns ist es auch ein bisschen, alle diese Bereiche abzuklopfen und eben zu versuchen, Ja. auch diesen Blumenstrauß abzubilden. Also nicht nur die der Leute, die Constanze zusammengebracht hat, sondern auch ihre eigenen inhaltlichen Interessen, Mhm. die Mhm. sehr weit sind. Mhm. Ja. Und Stimmt, das ist auch letztendlich auch selbst die Breite ist sehr beeindruckend. Also genau die mm, Punkte, die du genannt hast, an die ich mich erinnere gerade. Genau, und jetzt, dass ich das in dem Gedächtnis besser, also ich glaube, in Erfurt haben wir vor allem über Deixis gesprochen und bestimmt. in Frankfurt über Identität. Ja, Ja, ja. ja, das passt sehr gut. Ja, super. Ja, sehr, sehr schön. Ja. Ähm, Dann würde ich sagen, es sei denn, es fällt dir noch was ein, was du unbedingt loswerden möchtest. Ähm, Ja, weißt du, es gibt etwas tatsächlich, das ich nicht so richtig unterbringen kann. okay. Ähm, Ich fand es immer beeindruckend und ich weiß nicht aus welchem Grund, dass Constanze gleichzeitig Cello spielt. Sie hatte mir das irgendwann erzählt. Ich habe sie nie gehört, Cello zu spielen, aber irgendwie diese Information, es ist so, dass ich, wenn ich bestimmte Stücke in Cello höre,
automatisch nach Constanze denke. Zum Beispiel, wenn ich das Prälude von der ersten Cello-Suite von Bach höre. Das ist auch ein Stück, das interessant ist, weil es ist an sich schön, natürlich, aber deswegen vielleicht haben auch verschiedene moderne Gruppen das aufgenommen und so moderne Aufführungen entwickelt. Und es kann sein, dass das ist auch der Grund, weil, ja, wie ich am Anfang sagte, also Constanze hat etwas mit Energiemodernität, also etwas, das Wandel mitbringt. Und vielleicht das ist der Grund, dass ich immer, wenn ich das Stück höre und gerade in interessanten Aufführungen, dann denke ich sofort an Constanze. Ja, interessant. Schön. Es ist nicht jetzt, ist ja eine sehr persönliche Note in dieser Diskussion, aber ja, musste ich auch unterbringen. Ja, und genau dafür ist ja auch der Podcast da, dass es eben auch anders persönlich ist und sein kann und werden darf als ich weiß nicht, ob das in einem Festschriftbeitrag zum Beispiel untergekommen wäre. Ja. Ja. Genau. Und was ich, glaube ich, noch anmerken muss zu der Energie und auch was du mit der Musik gesagt hast, mit dem Cello, die Energie muss natürlich auch auf Leute treffen, die dann was damit machen. Ne? Von daher, genau, wäre das Projekt wahrscheinlich ohne dich auch weniger energetisch und schön gewesen. Nicht nur, weil du in Georgien in der Kneipe ein Tango gespielt hast auf der Gitarre, woran ich immer mal wieder denken muss auch. Genau, aber ich gehe jetzt mir die erste Cello-Suite von Bach anhören. Okay. Genau, und schau mal, ob ich Constanze auch da finde. Und ja, vielen Dank, dass du dir so viel Zeit genommen hast für den Podcast und für mich heute. Und vielen Dank an Constanze, dass wir über dieses Podcast-Projekt wir beide auch endlich mal wieder miteinander gesprochen haben. Das hat ja auch eine Weile gedauert. Und wir sehen uns online im März. Vielen Dank.